einiger Zeit ist meine Schildkröte verliebt. Das ist deutlich an der Verfärbung ihres Panzers erkennbar, der immer mehr rosa wird. Außerdem glaube ich, dass sie sogar Kindertattoos in Form von Herzchen raufgeklebt hat. Als sie dann auch noch anfängt, sich zu schminken und die Nägel rosa zu lackieren, stelle ich sie zur Rede. Hey, sag mal, was ist denn los? Das ist doch nicht mehr normal, du bist ja gar nicht mehr du selbst. Du bist verliebt, stimmt's? Nein, quiekt die Schildkröte, weicht meinen Blick aus und trippelt unruhig hin und her. Ich seh's dir doch an, lüg nicht. Nein, quiekt sie wieder und huscht in ihr rosa dekoriertes Zimmer. Weil ich verliebtes Seufzen höre. Ich schleiche mich zu ihrer Tür, öffne sie leise und werfe einen Blick hinein. Meine Schildkröte sitzt rosa leuchtend auf ihrem kleinen Bett und schaut mit verliebten Augen in den Fernseher, während sie ein Kissen umarmt. Es läuft Super Armadillo, der niedlichste Superheld aller Zeiten.